So, Mero mit einem neuen Song. Du und ich. Ja, er haut jetzt nicht so viel Songs raus, muss ich sagen. Aber die, was er jetzt rausgeschallert hat, waren sehr, sehr gut. Du und ich heißt der Song und produziert bei Young Mesh und Kyrie. Ja, Master Yunus, Siemen, King Size. Ja. Er hat ja auch viel in Türkisch gemacht, das habe ich natürlich jetzt nicht verfolgt und hier auch türkische Kommentare. Ich bin sehr gespannt, in welche Schiene das jetzt geht, weil das letzte Mal war es ja eher so Real Talk mäßig, so was mit euch allen los im Deutschrap, lasst mich mal in Ruhe, Digga, mäßig. Aber du und ich klingt nach Love und auch sommerlich, denke ich, wird es jetzt werden. Natürlich, weil Sommer gerade ist, kommt halt Sommer auch besser an. Ich hoffe halt nicht, dass es nur so ein Mainstream-Song wird. So du und ich über den Wolken. Und ich hab so Kafalele. Ja, wir schauen so, wir hören es uns jetzt an. 2 Minuten 30. Ja, zwei Parts, okay. Du bist nur bei dir und so wunderschön. Suchen Streit, um uns zu versöhnen. Komm, wir fliegen einfach weg. Nur du und ich im Private Jet. Und all die anderen interessieren mich nicht. So viele Frauen, aber will nur dich. Der Bré hat fast so einen guten Bartwuchs wie ich, Digga. Aber die Frisur steht ihm. Das ist ein zurückgegelte Maschala. Kann man lassen. Den Hoodie fühle ich aber absolut gar nicht. Den finde ich richtig hässlich. Aber ja. Komm, wir fliegen einfach. Und dazu die passende Hose, perfekt. Aber gut, das ist Geschmackssache. Nur du und ich im Private Jet. Du beißt dir wieder auf die Lippen, Babe. Wenn du vor mir stehst, verliere ich mein Gewissen, Babe. Du weißt, ich will noch mehr von dir. Du riechst so gut, automatisch komm ich näher, Schari. So wie immer. Willst du, dass ich bisschen aggressiv bin? Du weißt, dass wir uns nicht verlieben, aber. Die Kameraperspektive war nice. Willst du, dass ich bisschen aggressiv bin? Du weißt, dass. Das ist geil. Die Kameraperspektive finde ich wild. Der Song ist sehr Mainstream. Also meine Befürchtungen sind ein bisschen wahr bis jetzt. Ist aber nicht schlecht. Also das ist natürlich Geschmackssache, wer auf den aggressiven Mero steht. Den verliebten Mero, den Mero so, den Zero El Mero, den Fero, den. Nee, Mero, wir bleiben bei Mero. Ja. Ich finde es ein bisschen Mainstream bis jetzt, muss ich ehrlich sagen. Sie uns nicht verlieben, aber sehen wir uns nicht in die Krise. Wie du schmeckst und dich bewegst in deinem Dress. So kassierst, so bläst. Ich hab Angst, dass ich dich verletzt. Baby, sag was jetzt. Du bist nur Baddie und so wunderschön. Suchen Streit, um uns zu versöhnen. Komm, wir fliegen einfach weg. Nur du und ich im Private Jet. Und all die anderen interessieren mich nicht. So viele Frauen, aber will nur dich. Komm, wir fliegen einfach weg. Nur du und ich im Private Jet. Es ist halt eine Mischung aus Heartbreak-Song und Sommer. Ich weiß nicht, das passt nicht. So die Lyrics zu diesem Mood ist irgendwie falsch. Ich weiß nicht. Kommt nicht aggressiv, so liebeskummäßig, so ein bisschen aggressiv. Aber er ist ja voll gechillt, Digga. Als wäre es ihm egal. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Ich meine, ist nicht schlecht, es gibt sicher voll viele, die das mögen. Aber es trifft halt nicht zu meinem Geschmack bis jetzt. Es ist leicht für mich dir zu vertrauen, doch irgendwas in mir sagt, du bist genau was ich brauch. Deine Lippen weinrot, deine Augen hellbraun. Wir können hin, wohin du willst, lass uns einfach hier raus. Scheiß auf morgen, komm mit mir, ich schick dich auf, wenn wir dort sind. Ich versteh dich, auch ohne Wort. Mach dir bitte einfach keine Sorgen. Wie du schmeckst und dich bewegst in deinem Dress. So kassierst, so bläst. Ich hab Angst, dass ich dich verletzt. Baby, sag was jetzt. Du bist nur Baddie und so wunderschön. Suchen Streit, um uns zu versöhnen. Komm, wir fliegen einfach weg. Ja, es ist halt auch. Ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, wie ich das beschreiben kann. Es ist halt nicht. Kein Pfeffer drinnen irgendwie. Es ist alles so glatt gebügelt. Weiß ich nicht. Ist halt ein Popsong irgendwie eher als ein Rap-Song.
Nur du und ich im Private Jet. Und all die anderen interessieren mich nicht. So viele Frauen, aber will nur dich. Komm, wir fliegen einfach weg. Nur du und ich im Private Jet. Vielleicht ist es aber auch einfach ein Song, den man ein paar Mal hören muss und dann kickt er erst. Aber jetzt kickt er auf jeden Fall noch nicht. Ja, so ist es jetzt gewesen. Das war jetzt der Song. Irgendwie hat es mich nicht umgehauen. Irgendwie war es ein bisschen langweilig auch. Also ich bin ehrlich in meinen Reactions. Es ist leider so. Ich habe auch schon viel gehabt, das mir gefallen hat von Mero. Auch speziell in letzter Zeit hat es mir gut gefallen, aber das ist halt einfach ein Mainstream-Song, der auch im Radio gespielt werden kann. Wahrscheinlich wurde es deswegen auch so gemacht. Fühle ich jetzt nicht so. Fühlen dafür wahrscheinlich auch sehr viele andere. Schreibt gerne eure Meinung jetzt mal in die Kommentare. Würde mich sehr interessieren, ob ich da der Einzige bin, der das so findet irgendwie. Vor allem auch die hartgesottenen, die Hardcore-Mero-Fans, die stehen auch nicht auf sowas, glaube ich. Die stehen auch auf den Rap-Mero. Aber schreibt gerne rein, würde mich interessieren. Und abonnieren den Kanal nicht vergessen. Okay, perfekt. Dann danke fürs Zuschauen und yalla. Los. Baller los.